Hi, liebe Bambini, Kids, Betreuer und Freunde. Heute habe ich eine Übung für euch im Gepäck, bei der eure Mütter oder auch die Betreuer mit Sicherheit nicht böse werden, weil ihr mit dem Fußball irgendwas kaputt gemacht habt oder irgendwie sowas. Weil es geht um dieses Paar Socken und dabei müsst ihr eure Zielgenauigkeit ein bisschen trainieren. Ich habe in meinem Fall jetzt einfach mal eine Waschmaschine genommen, weil sie bei mir da hinten rumstand und das tatsächlich relativ schwer ist, da reinzutreffen. Ihr könnt aber natürlich auch wieder den Mülleimer oder einen Wäschekorb nehmen, den ihr schon bei den vorherigen Übungen kennengelernt habt.